Ja, hallo zusammen, willkommen bei der, ich würde sagen, der letzten Aufnahmesession von dem Let's Play. Weil, ja, wir haben nur noch 53 Runden, bis das Spiel fertig ist. Wir müssen noch in Jerusalem rein. Und wieder mal begrüße ich auch den Renato da. Ich bin Gottes Bist du fast schon ein Diener. Stammgast. Ja, voll. Und der dumme Bruder, der irgendwo hängt. Nein. Er ist manchmal in Liebe. Was ist Ja. Also, was haben wir wollen machen? Wir haben Jerusalem rein? Genau, wir haben da mal Truppen zusammen. Genau, der coole General, der 17 ist, ein Jahr älter als mir. Aber schon recht cool, Siech, oder? Geben wir dem noch ein bisschen Schützen mit. Gegen die Mongolen ist das natürlich keine Sache. Ein bisschen Kavallerie ist unterwegs. Ein bisschen. Ja, voll. Der ein bisschen, die Flotte ist auch schon unterwegs. Dann, was haben wir da? Ein bisschen Flotte. Nimm Ja. ein grösseres Schiff, dann kannst du weiterfahren. Ja. Du musst nicht so viel Das Problem ist eben, ich kann da. Ja, oder du produzierst irgendwo anders geschwind Schiff. Ja. Vielleicht. Ja, Ist da ja will ich. Metropolen, oder nicht? Da habe ich jetzt gerade produziert. Ja, stimmt eigentlich. Ich kann die schnell weiterbilden. Ja, kannst du noch einen Papst machen, einen Priester. Ich mach schnell den Papst. Was haben wir da? Toledo bringt nichts. Sind jetzt eigentlich die Da grossen oben. Schiffe oder noch nicht? Weißt du das jetzt? Ich glaub's eben nicht. Ja, gell, es gibt doch noch grössere. Ja, ich habe nicht das Gefühl. Muss mich mal achten. Frankfurt wieder ausnahmsweise mal nicht belagert. Das ist genial, oder? Aber dafür Nürnberg. Von der Verteidiger. Genau, Menschen sollen die schon angreifen schnell. Kommen und kämpfen. Was hast du drin? Ja, super. Machen wir schnell. Eure Majestät, wir Wobei, wir greifen an. Eigentlich bin ich gerade zu faul zum. Eine Schlacht zu machen. Ah, Klarer Sieg. Hinrichten und weg. Ja, chillig. Ist besiegt. Der Feind ist besiegt, Herr. Kerl. Kerl. Aber das Deutsche Reich ist eigentlich auch fertig, da nur noch das da. Wirklich nur zwei Regionen. Ja. Drei Regionen haben's noch. Von eben, die sind eingekesselt von mir. Ja, die sind. Ja, nein, erst noch nicht ganz. Nein, Wien fast. müsstest du noch rein, nachher würde. Ja, Wien und nachher hättest du es. Ich würde auch sagen, ne? Musketiere! Okay, das, Tiere. komm, das machen wir nachher. Metropole. Königliche Kaserne. Nein, ich meine, was kannst du schon produzieren? Das ist Metropole, hä? Du musst mal schauen, ob du es kannst produzieren schon. Ja, kann ich. Nein, die Leute. Aha. Ah. Oh, Musketiere, was ist das? Krass. Aber noch mit anders habe ich doch können so eine. Wie hat die geheißen? Eine Schildträger oder so. Was sind die gewesen schon wieder? Die sind gsi in. Nein. Ah, vielleicht auch da oben. Zitadelle, glaub ich. Da, glaub da. Schildkämpfer. So. Dann haben wir die beste Einheit, die wir eigentlich machen können. Jetzt muss erobern. Nächste Runde. Das Päpstli kommt wieder mal. So, jetzt schauen wir, was haben wir da? Ja, 94% der Mongolen, komm. Finanz. Alter, also, wir verdienen 21.000 pro Runde und wir haben 21% von den Timuriden. Was nehmen die ein? 100.000 pro Runde. Und Aufstand. in Venedig haben wir einen Aufstand. Und die Noobs machen immer meine Gebäude kaputt. Hey, nein, ich könnte die so umbringen langsam. Reg mich langsam auf, die dummen Siechen. Wenn ich den eben wegnehme, Erteilt mir dann kann ich das da rein tun. Noch. Nein. Oh. Vertelle, aber in der nächsten Runde haben wir jeden Bürgermeisterpalast. Das sollte ich schon irgendwie durchhalten. Speichere lieber zuerst. Ich habe das Gefühl. Ja, könnten wir schon. Hast du den niedrigsten Steuersatz? Ja, schon lang. Venedig. Ah, Schon ja, lang. niedrigster Steuersatz. Und eben, einer bei uns, der hat den Bürgermeisterpalast, der gibt uns 25% allgemeine und 20%. Also das müsste schon gehen nachher wieder, weißt du, aber. Ja. Wahrscheinlich hast du viel zu viele Nennt ihr den Einwohner in der Feind, Stadt. Hast du das Gefühl? Schau mal schnell, wie viel hast du? 26.000. Ja, was willst du machen? Es ist schon eine Grossstadt. Du kannst es nicht mehr. Metropole. Ja, Metropole. Du kannst nichts mehr machen, oder? Du kannst sie nicht mehr verbessern. Die haben auch schon 21.000. Ich habe zu grosse Städte irgendwie. Spielst du das lang? Ich habe das Gefühl. Wir müssen einfach mal raus, wieder Rebellen lassen werden und es wieder vernichten, mal die Bevölkerung. Das könntest du. Dann hast du volle Fahrt. Kanonen machen. Oh, schau, die Stadt hat 31.000. Und, Die ist grün. und schau, ich habe eben keine Steinmauer gebaut, riesige Steinmauer, die ist immer noch. Das ist meine Hauptstadt. Grossstadt und hat 31.000. Ja. Weißt du, Alter. Hä? Check jetzt aber nicht. Ich habe es einfach nie verbessert. Schau, jetzt kann ich da Orgelkanone Hast du bauen. die neue noch nicht gemacht, die grossen Schiff? Was ist das für ein Schiff da? Karavelle. Ich mache mal eine. Komm. Schauen wir mal. Marseille haben wir kaputt gemacht. Ich frage mich, für was. Und da Baronstall. Für was auch immer. Den Aufstand haben wir gesehen. Da oben. Ja, gehört immer noch dir, finde ich. Ja, es ist ja erst eine Runde vergangen. Ja, ist ja noch nicht die Runde. Aber ich mache mir ein bisschen Sorgen um Saragossa. Ja, wie wär's, wenn du ein bisschen Truppen würdest produzieren? Hätte jetzt auch schon 19'000. Ah, stimmt, in Venedig könnte ich eigentlich ein bisschen Truppen produzieren. Wenn du so denkst. Ja, wobei. Ja, was willst du da gross noch produzieren eigentlich? Du lieber in Saragossa deine zwei Speertrüppli, da kommen wir nicht an gegen die Armee. Sie haben zwar noch keinen Aufstand, so wie es aussieht, aber Befehle. So. Vorwärts. Ja, es ist so ein bisschen ein Zeitchen so. Eure Mach mal ein bisschen so. Majestät. So. Jetzt ist schon mal blau. Du sollst noch etwas produzieren. Da. Zwar nur etwas Billiges, aber So etwas da. Hey, die kann ich. Chillig. Und da eine Runde bis zur Festung. Und da unten hat es keinen Aufstand. Nein. Ah, schau. Jetzt sind sie Wunder. Der ist schon 25'000. Hey, nein. Ich könnte jetzt schon lange Metropole sein. Ja, aber schau, die hat ja schon 1100. Die Stadt habe ich wann eingenommen vor. Das ist eine Ortschaft. Ja, Ortschaft. Nicht einmal Stadt. Nicht einmal eine Kleinstadt. Nicht einmal Kleinstadt. 12'000, ja komm. Jetzt könnten sie die, glaube ich, zu einer Großstadt umbauen. Ja, könnte. Aber bin ich zu faul dazu. Genau, den Papst nicht will umbringen. Wen oder was Wo ist denn der soll ich Papst? loswerden, Herr? Ja, wo hängt sich der Papst an? Benennt ein Ziel, das ist vergangen. Er ist wahrscheinlich in der Dinge, in seiner, im Schlag dein Abkommen vor Da. oder lass mich in Ruhe. Ist er nicht da drin? Attentäter bereit. Nur der da, nicht Nero. Komm, wir machen da die Milizkaserne kaputt. Oh, du bist doch dumm. Meine Herren, Komm, willst du Frieden machen? denkt ihr etwa, wir werden froh. Bist du Weißt du was, wir machen es, glaube ich, so. Wir stehen mal ein bisschen da über. Sollen mich schön angreifen mit seinen komischen Schweizer Gardenleuten. Nein, er hat den Schweizer gar nicht. Hey, die habe ich vorher schon fertig gemacht. Die haben keine Chance gegen die. Wir haben Schweizer Pikenier gegen Schweizer Garde. Geil! Schweizer gegen Schweizer am Fighten in Italien. Aber wir haben die guten Schweizer, die anderen haben da die komischen Schweizer. Aargauer drin. Ja, voll. Nein, nicht gegen Aargau da. Ich bin ein Aargauer, ich bin stolz. Nein. Vorwärts, Zürich. Eure Befehle. Ah, ja, genau. Söldnerritter, die sind auch noch chillig. Komm, macht einfach ein bisschen so Trüppli. Wow, Söldnerhauptmann. Der ist immer noch 17, ja. So ein General habe ich noch nie gehabt. Edler Herr, Dass er gut ist und er ist 17. Ja, allgemein, bei mir sind es immer irgendwie 30. Schau da. 30, 25. Du hast 16. 16? Wieso? Wieso hast du so tiefe Leute? Ich habe keinen Blassen. Warte. 58, ja komm. Der geht jetzt demnächst drauf. 56. General hast Recht viel im Fall. du 20. Jetzt mal, wo habe ich die Typen da? Wo drückst du drauf, damit ich anschauen kann? Ich glaube da. Nein? Doch. Hä? Wieso hast du Leute, die gar nichts haben? Das sind Admiral vom Meer. Aha, die, ah ja, voll. Nikolaus der Zornige in Lissabon. gegenüber. Ja, das ist ja dein Hauptmann, oder? Der ist chillig in Marrakesch, schau mal. Oh. Geiles. Aber ich habe den noch nie geschlagen geschickt, weißt du, noch nie. Noch nicht. Ich hab auch, mein General ist auch hure. Aber der, Nennt mir den Feind. der ist der, weißt du noch, der, wo ich, der hol ich Deine geilen Schlachten. Gell? Nimmt auch alles andere als bewundernswerte Taktiken an, um zu siegen. Ja sicher. Ich habe ja gespielt mit dem. Er hat Führungsqualitäten, dank denen seine Männer über ihre eigentlichen Möglichkeiten hinaus auf dem Schlachtfeld agieren. Chillig. Und da. Selbstlos und Treue. Chillig. Ist glaube mein bester General, den ich habe. Ja, mit Abstand würde ich sagen. Hast du schon mal geschafft, alle Sterne zu haben? Ich glaube es schon, aber nicht bei dem Let's Play. Ich habe es noch nie geschafft, ich habe bis jetzt nur einen weniger. Ah, okay. Oh stimmt, die Flotte ist ja da. Eure Befehle? Ja, mein Herr. Eure Le Flotte. Die Flotte. Volle Segel. Verlassen die Flotte. Hä? Warte mal. Wir gehen an Bord. Ah, eben. Es ist mir eine Ehre, euch zu dienen. Die wollte ich noch mitnehmen. Eure Majestät. Auf in die Boote. Komm, jetzt tun wir jetzt die Runde ein bisschen speichern, sonst ist es nicht gut. Wie sieht es da unten aus? Wollen wir die schnell dissen? Was meinst du? Fangen wir da gegen den Papst. Lass ihn jetzt ein bisschen reden. Das ist, glaube ich, wieder der Papst, oder? Ah, nein, der Papst kommt. Aber der Papst ist nicht. Nein. Was soll er doch? Komm, die dissen wir schnell. Bedauern, dass sie nicht geflohen sind. Tötet sie! Tum, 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 tum. Und nachher stellen wir voll die volle Fahne so von Rom an. Mal schauen, bei denen so endlich auch die Waffenstillstand machen. So vom, oder? Ja. Ich würde auch sagen. Sonst ist meine Zeit da, glaube ich, zu viel am Boden gefallen. So, bis jetzt nie gestartet. Die Rede haben wir jetzt leider verpasst, aber ist gleich. Schweizer Pikeniere gegen Schweizer Pikeniere, ja, chillig, oder? Jetzt weiss ich noch von meinem anderen Spiel, dass die Schützen nicht so gut sind. So machen wir es mal. Weißt du, die brauchen ja u lang bis sie schiessen auch. Ja. Die stellen wir dann so an, habe ich das Gefühl. Die können sie mich nicht direkt angreifen. Die stellen wir gerade da hinten an. Das ist geil. Ja, die sind einfach alles. So, hallo, das ist. Da musst du einfach Herz sein, wenn du denen musst du widerstehen da. Chillig. Ich kann es als Söldner bauen. Aha! Ja, ich habe aber drei pro Runde. Ja. Aber das ist auch fette Generaltruppe, du. Ich glaube, die sehen etwa gleich aus wie die Gendarmen da. Sag mal, die da habe ich noch nie gesehen. Das sind also italienische Söldner. Gitarre. Nein, das sind Condotta. Sie meinen Kampf und wechseln sogar während der Schlacht die Seiten, wenn die Bezahlung stimmt. Aber der Computergegner kann die ja nicht zahlen während dem Kampf, also können sie nicht Seiten wechseln. Ha! Ein grosses Schild, das nützt richtig, sehe ich gerade. Ja, voll. Meine haben viel grösseres. Nein, meine haben gar. Doch, Die haben gar keine. doch, meine haben ein grösseres. Grösseres. Die Noobs. Hey, ich habe ja nochmal eine Truppe da, stimmt. Die da vorne, die Möngis. Stellen wir die ein bisschen mal so auf. Die lassen wir da führen. So. Schlacht starten. Bringt Verstärkung! Ja, ich merke es, glaube auch, dass der Feind Verstärkung bringt. Pavese, komm, die machen wir schon mit denen fertig. Dann können wir zusammen kommen. Viel Spaß gegen die Reihe zu stehen. Da ist die Hure Holzpföhle im Boden. Weißt du, jetzt kann er nicht frontal angreifen, bis der von der Seite kommt. Merke ich das lang, oder? Ja, nehme ich schon. Komm, hier dissen wir schnell. Was hat er? Päpstliche Garde. Ja, komm. Die sind vielleicht früher mal gut gewesen, aber jetzt sind wir mit der Endphase vom Spiel. Dort ist Frankreich immer hure geil, sind hure geil. Ja, das ist schon so. Und zack. Und den Part habe ich nicht eingestellt, genau. Ist mir gerade aufgefallen. Achtung, Achtung! Oh, stopp. Ich wollte nicht meinen General verlieren, der ist zu gut, der ist. Rennet. Rennet, rennet, rennet. Und schau, die sind schon weg. Und ich kann. Was habe ich verloren da? 13, Genau. 14. Viel Spaß jetzt reinreiten. Er weiß nicht, wo er sollte hin. Ah doch. Schiess mit deinen Schützen da rein. Ich schiesse schon mit beiden. Jetzt mache ich es nämlich so, dass sie nicht wieder wegsäckeln. Zack. Und ich muss wirklich schnell den Timer stellen, weil sonst ist nicht mehr gut. Du, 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 du. Der Papst hat auch hure fette Garde. Ach komm, ist gleich. Ja, die Garde ist schon fett, aber was haben wir da? Päpstliche Garde, komm. Nicht die Garde, ich meine die Garde. Ah, die? Die Leibwache, ja. Ja, schon. Er reitet echt gegen die Schweizer Pikenier, oder? Er hat gerade zwei umgelegt. Voll. Das ist ihr General. Aber schau mal, also, das überleben sie nicht. Meine Schweizer Pikenier macht fertig, eben. Er Weg flieht vom sind's. Schlachtfeld und lässt seine Männer im Stich. Okay. Ihr geht weg, sofort. Ja. Die stellt sich natürlich wieder auf, oder? Jetzt schiessen wir die mit den Musketen runter. Die. Nein! Dumme Siechen. Wegen dem hasse ich die schummen Schützen. Die gehen einfach immer wieder führen. Es ist so blöd. Unsere Männer werden angegriffen. Wir müssen etwas unternehmen. Also da musst du schon tollkühn sein, wenn du gegen so Speerwand rennst. Schützen werden abgeschossen. Ey, ich habe immer das Gefühl, die machen gar nicht mehr, was ich wollte eigentlich. Komm. Die tun wir schnell aufreiben jetzt. Die Schlacht steht Ey, zu du musst die unseren Paveser Gunsten. zurückziehen. Wenn wir standhaft und aufrichtig bleiben, So schlimm ist das nicht jetzt gegen die. ist der Sieg unser. Aber fragst du, weißt du, warum dass die dafür gehen? Das frage ich mich ganz ehrlich. Nur noch die Hälfte der feindlichen Streitmacht ist übrig. Oh! Papstgarde. Papstgarde! Ah, genau, der andere Typ hat gar nicht angefangen zu schiessen. Ist mir gerade eingefallen. Okay. Jetzt fangen sie an mit dem Musketier, mit den Schützen anfangen rein. Ja, voll. Feuer. Ei. Not so nice. Ah, ich sind da. Unsere Männer werden angegriffen. Komm, Musketier, jetzt könnt ihr auch noch reinschiessen da. Die werden einfach runtergemetzelt, sorry. Ja, sollen's. Ja, schau, es sind ja nur Söldner, die kann ich wiederholen. Der General hat keine Ehre. Er flieht vom Schlachtfeld. Aber die sind einfach und lässt chillig da, seine die. Männer Welche im sind's Stich. die da? Ah! Ja, und der Rest haut jetzt, glaube ich, Der auch ab. Allmächtige sei gepriesen. Ja, die Unser haut ab. Feind hat nicht mehr den Mumm zu kämpfen. Komm, wir vernichten noch den Rest schnell. Vorteil nutzen. Gondota ist zwar weg, aber das kann mir egal sein, ganz ehrlich. So, General, komm. Ach komm, gehst auf die. Es ist unklug, den Tag vor dem Abend zu loben. Aber unsere Männer gewinnen die Ja, machen die fertig jetzt. Schlacht einen würdigen Sieg. Hey, der andere Trupp kommt. Oh fuck, stimmt. Danke, das habe ich jetzt wirklich nicht gesehen. Wo kommen die da oben? Ah, ja. Was machen wir da? Da habe ich schau, noch etwas Lustiges herausgefunden. Da. Du kannst verschiedene. Mhm. Vor allem. Aber ich habe jetzt angefangen, mit mehr Leuten zu spielen. Wieso mehr Leute? Mit dem mehr da? Nein, dass du. Ägypten gesagt hast du. Nein. Dort, dass du quasi einfach mit mehr Leuten spielst. Also, weißt du, anstatt 80. Eben, das meine ich. Hast du eben irgendwie- wie dort mit Ägypten. Aha, nein. Mit Doch, Ägypten. Ägypten Ja, hast du dort auch, aber ich habe nochmal neu dann angefangen mit, glaube England und so. Aber das habe ich jetzt wieder gelöscht. Aber die Schlacht ist einfach epischer, wenn du irgendwie so. Hure geil. Gell? Hure viele Leute. Wie da, ja, eben, es ist. Es geht so. Was haben die da? Bei welchen Armbrustschützen? Dann kommt die dissen wir schnell mit dem General. Genau, die können eigentlich auch schnell da führen. Schützen können. So führen. Das ist das schlank, so. Was? Ja, mit diesen Dingen auf der Seite. Da? Ja, einfach das. Sonst kann ich, weißt, nicht mehr quasi verstellen, wie sie stehen, wenn die ja einen am Anfang da und da gestanden sind. Jetzt haben wir eine riesen Lücke vorne dran. Aha, ja. Und jetzt eben, tue ich es quasi ein bisschen umstellen. Damit die wieder nachher zusammenstehen. Die schiessen schon mal, das ist sehr gut. Schiessen auf die, verdammt. Was ist das für ein Mini-Trüppel da in der Mitte? Pavese Armbrustschütze. Ich würde sagen, weißt du was? Mit denen stürmen wir mal ein bisschen führen. Auf die andere Mitte. Nein, auf die andere gehe ich mit den Reiter. Ne? Viel Spaß beim Sterben. Besser Armbrustschützen sind alle Das schon. Sicher ein bisschen overpowered, habe ich das Gefühl, aber. Ha! Schweizer! Wo? Und zack! Und weg sind's da, genau. Schweizer Garde, eben da oben. Nicht mehr schiessen, habe ich gesagt. Gut, die sind gerade weg. Komm. Jetzt gehen wir gerade noch auf die. Was haben wir da? Die Schlacht steht zu unseren Gunsten. Easy. Wir standhaft und Dann gehen wir gerade auf die und dann auf die. Der Sieg unser. Das finde ich immer so dumm. Schau, du tust quasi auf die. Oder ich könnte gar noch nicht schiessen da, so weit hinten. Ich treffe den gar noch nicht. Hä? Die zielen in die Richtung, obwohl sie da oben sind, weißt du? Das ist ganz seltsam. Das ist ein Bullshit. So, gehen wir mit denen ein bisschen näher. Ja, könnte ich eigentlich. Aber die ziehen, glaube ich, ein bisschen zurück da. Ah! Gut, die gehen weg. Lauf mit ihnen runter. Jetzt müsstest du reisen, aber so steht, dann könntest du deine Mauer nicht einsetzen. Ich mach's besser. Denkst du ja? Ja. Stachelschwein. Für etwas haben wir meinen coolen General da. Pavese. Pavese. Du nicht. Du schon. Weißt du so? Das sind keine Formation, oder? Das ist von mir. Sind irgendwie zwei draufgegangen, fang. Von denen helfen auch ihre Hellebarden ihnen nicht. Ja, voll. Eben sonst auf offenem Feld, Schweizer Pikenier kannst du fast nicht brauchen, die sind viel geiler. Ey, lass mal meine Leute in Ruhe, verdammt. Genau, die sind zuerst die. Die reiten nicht genau. Ey! Also... Das macht es bei mir in letzter Zeit auch. Immer die scheiß Lanzen nehmen zusammen. Dümmer als Brot sind die, wirklich dümmer als Brot. Kommt mal. Kommt mal, also die sind doch schneller als die, sorry. Ja, genau, danke schön. Einmal habe ich noch erlebt, dann ist er so reingeritten, alles super, noch einfach mein General ist gestorben. Ja, hätte. Schau, die Schweizer sind am Abhauen, ne, mehr oder weniger. Ich kann nicht abhauen, ich kann nicht rennen. Ja, voll. Seit wann könnt ihr rennen? Seit wann könnt gar so Lanzenreiter... Unsere Männer werden angegriffen. Soll jetzt doch. Wir müssen sofort handeln. Ach, Pavese, Scheiß, hört auf, Nerven, Pavese. Komm, jetzt werden wir fertig gemacht. Was? Oh shit, die kommen wieder, die kommen wieder. Komm, die dissen jetzt endgültig. Weg. Wow, und zack. Ja. Eben, die haben keine Chance gegen meine Leute. Und die... Okay. Look, goldig. Bam. Der Herr über uns ist gütig. Wir haben den feindlichen General gefangen. Das wird den Feigen ja. zu rennen. Jetzt kann er Ruhe. So viel ich das gesehen habe. Aber sie haben gesagt, dass er gefangen genommen wurde, was ich zwar nicht glaube. Aber schau. Ja, voll. Aber die haben sich jetzt echt gut gewehrt, muss ich sagen. Da. Schau, ich habe noch 22. Vor mir noch 30 rein. Ja. Komm. Holen wieder neu. Das ist chillig oder so, dann kannst du es einfach auch schnell ausbilden. Da rennen die Schweizer wieder. Schlacht fortsetzen natürlich. Unser Feind hat nicht mehr den Mumm zu kämpfen. Wir müssen unseren Vorteil nutzen. Ja, die sind weg. Zack. Ja mal, ich würde sagen, ne? Heroischer Sieg. Der Papst wird langsam ein bisschen hässig, habe ich das Gefühl. Aber kann nichts mehr machen, weil ich keine Armee mehr hat. Papst, ich gebe dir ein bisschen Lösegeld. Nein. Was ist das Problem? Wir haben das Zeug vertrieben. Ja, okay. Produktionsstopp, lass mich raten. Genau. Baubericht, Cordoba, Miliz, Dingsbums Platz. Das interessiert mich eigentlich ein Scheiß. Arguin. Bürgermeisterpalast Venedig hat genau nichts gebracht. Super, oder? In Prag haben wir einen Schmied gebaut. Wir können immer noch nichts fortbilden, super. Und da könnten wir jetzt so voll... Sollten wir Rom ein bisschen belagern, was meinst du? Dann haben wir eben da wieder durchlaufen. Gell? Zack. Ja, mein Herr. Venedig, was willst denn du? Okay. Der hätte mich noch umbringen, komm. Ich will keinen Venediger da. Yes! Sehr gut. Was haben wir da? Dänisch Diplomat. Ja, der kann mich auch. Gerade am Arsch lecken. Befehle? Der ist die nächste Runde dran. Ja, mein Was ist Herr. der jetzt? 18. Wir segeln morgen weiter. Warte, schau, was der alles hat. Aufseher, Söldner, Hauptmann. Naiv, okay. Ist etwas zu naiv, um zu verstehen, warum ihm jemand etwas Böses tun sollte. Aber er ist natürlich ein Kämpfer mit Schwert, oder? Kann alle anderen Bösen hauen, oder? Schlau und gläubig, ah. Schlau habe ich nicht so gern, nein. Eher gläubig, aber. Hast du dein Schiff mal gebastelt da oben? Das habe ich gebastelt sogar, da. Eure Befehle? Das da. Ja. Teilen die Flotten. Ja, mein Herr. Die Frage ist, ob das kann. Also ich weiß schon, dass die Spanier schon so Schiff hatten um die Zeit. Ja, aber. Schau, es steht nicht, dass du noch mit einem anderen Schiff kannst. Grosse Karacke, warte mal. Das ist sie. Dann ist es das da, scheisse. Eure Gut, dann kannst du Befehle? wieder zurück. Wir gehen bis morgen früh vor Anker. Und ich habe gerade noch gesehen, ich werde da belagert neu mit. Wo war das gewesen? Da. Ja, mein Herr. Hey, die machen wir so etwas fertig. England. Unsere Flotte war sieg. Weißt du, eigentlich von den billigsten, aber. Ja, mein Herr. Beziehungsweise verschlechtert Pappstaaten grauenhaft. Und da schau, der hat so riesige Zähne, aber die haben nichts drin, nichts. Uns um diese Wasserkämpfe. Jetzt musst du mal schauen, was die alles da haben. Wollt ihr mir etwa einen Befehl erteilen? Das sind aber ihre zweiten Boote, das sind die aber nicht Greift so. an oder lasst mich in Ruhe. Ihr müsst mit uns Und das um sind diese Wasser Kocken. kämpfen. Nein, Kanonenholk. Wollt ihr mir etwa einen Befehl erteilen? Also, ich hätte keine Chancen auf See gegen die, außer wenn ich es könnte selber Ihr müsst befehligen. mit uns um diese Das wäre so eine epische Schlacht, jetzt ganz ehrlich. Ah, was kann ich da gucken? Und René, Ren. Macht ihn. Komm, weißt du, bei finanzieller Politik sind sie da zufrieden. Aber wenn ich ausgleich. Ah nein. Ich sag nichts. Ich sag mal finanzielle Politik, scheiß drauf. Paris macht nichts im Moment, das ist mir auch gleich. Hafen 4, nein, Händlerviertel wollte ich eigentlich auch nicht. Oh! Wenn ihr einen Kampf wollt, Oh, was haben wir denn da Schönes? her! Wenn ihr einen Kampf wollt, kommt Lassen wir uns belagern oder wollen wir? Eure Majestät, Weißt du, irgendwie. Ich weiß auch nicht, ich wollte eigentlich gerne mal da zurück mit diesen Reitern ein bisschen. Ach komm, die dissen wir so schnell. Oh! Die haben wahrscheinlich auch schon gute Einheiten drin, könnte ich mir vorstellen. Alter Schwede. Also, manchmal ist es wirklich nicht logisch. 4:3 für mich und ich verliere natürlich, ist klar, oder? Nein, nein, nein. Vor allem durch 700 sind 300 Leute. Gell. Also selbst wenn Schwerkämpfer und ich habe Kanonen, sorry, also. Die dissen wir jetzt schnell und dann ist auch fertig, Dänemark. Dann tun wir die durchraschen, jetzt habe ich genug. Also irgendwo ist fertig lustig. Ja, und das Heilige Römische Reich. Fette Einheit. Hätte jetzt. Meinst du jetzt ein Glied ein Vasall sind von mir? Und ich stehe vor dem Bauernhof. Ah, darum verliere ich natürlich, wenn ich meine Kanone nicht einsetzen kann, oder? Die sind in den Bauernhof hineinschiessen. Also. Sorry, wenn du jetzt so viele Kanonen hast, die können gar nicht anstürmen, die werden vorher drauf gehen. Dann da noch ein bisschen etwas, so als Verteidigung, falls sie wirklich bis zu mir mal kommen. Also ja, die bisschen die schlechteste natürlich, oder? So, ja. Ist nicht schlecht, aber ja, sie gewinnen natürlich, das ist keine Frage, oder? Das ist ja mehr, gell? Warum brauchst du Geschütze? Hast du noch nicht? Warum Geschütze? Das sind die drei Muskeln, deine drei Schützen. Ja, das sind die Pikenier. Ah, Die stellen wir dann da rein. Ich weiß nicht mehr, wenn ich die mal fast verloren habe. Und natürlich da mein provisorischer Kommandeur. Aber weißt du, das Unlogische ist ja, er sieht eigentlich normal noch aus, oder? Aber er ist schon vorgebildet. Nein, er hat einen kleinen Helm. Ja, ein bisschen etwas, aber. Ah, die, oder? Gendarmen. Gendarmen! Ja. Die sind hure fett ausgebildet, das sind so hure scheisse. Wir haben so ein silbriges Schild. Aber weißt du, die da, die sind scheisse da. Die können wirklich nichts. Ich habe sie zum Teil eben mit Schild noch, aber die können nichts. Die haben, weißt du, Nahkampf. Was könnt die machen im Nahkampf? Gegen Schwerkämpfer haben sie keine Chance gegen normale, oder? Und gegen, ja, Bauern hat jetzt schon Chancen gegen die, aber Die hat die Chance gegen Bogenschützen oder so. Aber sie haben keine Bauern. Ja. Sie haben eindeutig bessere Einheiten. Jetzt sind sie mich mal schauen, der Wunder, was die da haben. Ja, Kaller war klar gewesen. Die haben die ja doch, ein bisschen etwas. Eure Spezialeinheiten, die ja, voll. Spezialeinheiten aufbessert sind. Und in der Schwerkämpfer. Oh, ja, pff, das kannst du rauchen, das ist glaube ich Stadtmiliz oder so von ihnen. Das ist Stadtmiliz. Das kannst du rauchen, das ist nicht zählungswürdig.